Sali zusammen, da ist wieder Laura und der Victor von Mitipi und heute zeigen wir euch, wie ihr euer Kevin auch als Licht könnt benutzen, falls ihr mal daheim seid. Und zwar, nachdem wir den Kevin aufgesetzt haben und er parat ist, dann könnt ihr es eigentlich ganz einfach machen. Wir haben ja drei Knöpfe auf dem Kevin. Mit dem Knopf ganz rechts aussen könnt ihr das Licht anstellen. Nicht reinschauen. Und dann könnt ihr mit der zweiten Taste rechts jeweils abdimmen oder es heller machen. Jetzt sind wir im Lichtmodus drin. Wenn ihr wollt aussteigen und wieder vielleicht die Simulation anmachen oder so, den Einschaltknopf drücken und dann sind wir wieder parat, um die Simulation zu starten. Das wär's eigentlich auch schon wieder gewesen für heute. Wenn ihr noch andere Funktionen von Kevin wollt erklärt haben von uns, geht ihr einfach da auf irgendein Video, das wir da verlinken, oder auf unseren Kanal. Sonst einfach auf die Website mitipi.com, dort haben wir noch FAQ und könnt ihr uns ein Feedback schicken, positiv oder negativ. In dem Fall wünschen wir noch einen schönen Tag. Bis dann. Tschüss. Ciao, tschüss. Jetzt ist gerade das Adrenalin wieder da. Gut. Gut. Also, jetzt